Anno Domini 1618 wohnten zwölf Millionen in Deutschland, lebten zwölf Millionen Menschen in Deutschland. Der Allereinfältigste. Simplicius, Simplicissimus! Ah, bütiger Gott, jetzt erkenne ich erst, was für heilige, große Gnade und Wohltat es ist. Himmeldein Gutschdorf, ein Z oc thirds, was für heilige, große Gnade und Wohltat es ist. Musik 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 Musik